Wenn du Kinder hast und Geld für deine Kinder zurücklegen möchtest, dann gibt es da ein paar Möglichkeiten, wie du Steuern sparen kannst. Wie das genau funktioniert, erfährst du in diesem Video. Hi, mein Name ist Melcher von der Kontist Steuerberatung und wenn du Kinder hast, legst du vielleicht Geld zur Seite für die spätere Ausbildung, für ein Auslandsjahr, für die erste Wohnung, für den Führerschein. Kinder brauchen irgendwann Geld fürs Leben und für den Start ins eigene Leben. Die meisten Leute legen Geld einfach irgendwie aufs Depot oder ein Sparbuch und zwar auf ihr eigenes. Das ist steuerlich sehr ungünstig und du kannst eine Menge Geld sparen, wenn du das Geld schon heute an deine Kinder überträgst und quasi treuhänderisch für sie anlegst. Aber schauen wir uns erstmal die Grundlagen an, um dann zu gucken, was du steuerlich an Gestaltungsspielraum hast. In Deutschland zahlst du selbstverständlich Einkommensteuer auf Gewinne aus Aktien und ETFs. Aber nicht ab dem ersten Euro. Denn es gibt in Deutschland einen Sparerpauschbetrag, der besagt, dass die ersten 801 Euro für dich steuerfrei sind. Das heißt, bei Einkünften aus Kapitalvermögen zahlst du für die ersten 801 Euro keine Steuern. Das kannst du jährlich in deiner persönlichen Einkommensteuererklärung berechnen oder du kannst bei deiner Bank oder bei deinem Depot schon so einen Freistellungsauftrag einrichten und dann berücksichtigt die Bank oder das Depot jeweils schon die 801 Euro und dann zahlst du darauf keine Steuern. Das kannst du für dich machen, machst du vielleicht auch. Wenn du jetzt allerdings Geld für dein Kind zur Seite legen möchtest, dann kannst du das auch in deinem Namen machen, aber deine 801 Euro hast du eventuell schon aufgebraucht und dann zahlst du sofort mehr Steuern. Du könntest aber auch das Geld, was du jetzt im Namen deiner Kinder zur Seite legen möchtest oder für deine Kinder, könntest du jetzt heute schon an deine Kinder übertragen, ihnen quasi das Geld schenken und dann legst du das Geld im Namen deiner Kinder an. Dann ist der Inhaber des Geldes schon dein Kind und dann kann dein Kind auch die 801 Euro für sich selbst nutzen. Das heißt, du hast nochmal einen zusätzlichen Sparerpauschbetrag und nutzt dadurch den Freibetrag deines Kindes und am Ende zahlst du dadurch weniger Steuern. Aber dein Kind hat nicht nur einen Sparerpauschbetrag, dein Kind hat noch etwas viel Besseres. Und zwar Steuerpflicht in Deutschland. Das ist jetzt erstmal nichts, worüber man sich freuen müsste. Aber mit der Steuerpflicht kommt noch was anderes Schönes, und zwar ein Grundfreibetrag. Der Grundfreibetrag ist der Betrag, den du in deiner Einkommensteuererklärung steuerfrei hast. Du oder jeder andere Steuerpflichtige, also auch dein Kind, hat jedes Jahr ungefähr 10.000 Euro steuerfrei. Es sind nicht genau 10.000 Euro. In diesem Jahr, also in 2021, liegt der Betrag bei 9.744 Euro und der steigt meistens jedes Jahr so ein bisschen an. Diesen Grundfreibetrag, den hast du auch. Und erst wenn du mehr Einkommen hast, dann zahlst du Steuern. Jetzt könntest du natürlich das Geld, was du später deinem Kind zukommen lassen möchtest, in deinem Namen anlegen und dann zahlst du Steuern, weil dein Grundfreibetrag ist ja schon aufgebraucht. Du könntest aber auch das Kapital, das Vermögen, was du später deinem Kind zukommen lassen möchtest, jetzt schon deinem Kind übertragen und dein Kind legt dieses Geld an und generiert dadurch Einkommen. Hat den großen Vorteil, dass das Kind seinen oder ihren eigenen Grundfreibetrag ausnutzt und bis zu 10.000 Euro pro Jahr steuerfrei Gewinne machen kann. Natürlich kann das Kind das nicht selber machen, das wirst du machen und zwar treuhänderisch für dein Kind. Aber du hast bis zu 10.000 Euro steuerfrei für deine Kinder zur Seite gelegt. Das heißt, wenn du wirklich Geld hast, von dem du weißt, dass es deine Kinder bekommen sollen, ist das eine riesige Möglichkeit, Steuern zu sparen. Hier ist aber ganz wichtig, wenn du das Geld an deine Kinder überträgst, dann gehört es dir auch nicht mehr. Rechtlich gesehen gehört dieses Geld den Kindern und da gibt es ein paar Dinge, die du beachten solltest. Das erste Ding ist, sobald dein Kind mehr als 5.901 Euro Gewinn im Jahr macht, ist es nicht mehr automatisch familienversichert, sondern muss sich selbst versichern. Die zweite Sache, die du beachten solltest, ist, dass du nicht ohne Grenzen einfach dein Kind Geld schenken kannst. Du kannst nicht einfach ein Depot in beliebiger Höhe an dein Kind übertragen. Denn in Deutschland haben wir auch eine Schenkungssteuer. Allerdings kannst du als Elternteil deinem Kind innerhalb von 10 Jahren bis zu 400.000 Euro übertragen, also Wert zukommen lassen, ohne Steuern zu zahlen. Wenn es um Enkelkinder geht, dann ist der Wert bei 200.000 Euro. Wenn es um Nichten oder Neffen geht, dann liegt der Betrag bei 20.000 Euro. Alles, was da drunter ist schenkungssteuerfrei. Und sobald du über den Grenzen liegst, solltest du dich damit beschäftigen und auseinandersetzen, eine Schenkungssteuererklärung abzugeben. Der dritte Punkt ist eigentlich relativ selbsterklärend, möchte ich trotzdem noch einmal erwähnen. Wenn du das Geld deinem Kind überträgst, dann gehört das Geld anschließend dem Kind und nicht mehr dir. Du bist Treuhänder und darfst das Geld quasi für dein Kind verwalten, aber du darfst es nicht mehr ausgeben komplett für deine eigenen
Zwecke und du kannst es dir auch nicht einfach wieder zurücküberweisen nach einer gewissen Zeit. Diese Rückübertragung des Geldes, dem muss das Familiengericht tatsächlich zustimmen und in dem Fall müsstest du die Abgeltungssteuer nachträglich zahlen. Außerdem sollte das Geld im Sinne des Kindes verwendet werden und nicht für den Kindesunterhalt. Das heißt, du musst es risikoarm anlegen und darfst auch nicht die alltäglichen Kosten davon bezahlen. Die Einrichtung vom Kinderzimmer, Schulgeld, Klassenfahrten, das sind alles Ausgaben, die sollten von den Eltern getragen werden. Wenn du vor dem 18. Geburtstag doch Geld davon ausgeben möchtest, dann müssen diese Ausgaben immer vom Familiengericht genehmigt werden. Abschließend kann man sagen, dass du mit diesem Trick natürlich erheblich Steuern sparen kannst. Aber nicht in jeder Situation ergibt das wirklich Sinn. Wenn du Vermögen hast oder du weißt, dass du deinem Kind später unbedingt dieses Geld zur Verfügung stellen möchtest, dann ergibt es absolut Sinn, das Geld schon heute zu übertragen und im Namen des Kindes anzulegen. So kannst du deinem Kind auf jeden Fall einen finanziell einfacheren Start ins eigene Leben ermöglichen. Wenn du allerdings einfach nur einen Trick suchst, wie du weniger Steuern zahlen musst auf deine eigenen Aktiengewinne und das Geld selbst brauchst in 5 Jahren oder 10 Jahren oder dir noch nicht sicher bist, was du mit dem Geld eigentlich machen willst, dann ist das nicht empfehlenswert, weil du kannst das Geld nicht einfach wieder zurücküberweisen. Ich hoffe, dass dieser Steuerspartipp für dich neu war. Wenn er für dich neu ist und du ihn in Anspruch nimmst, dann grüß mir deine Kinder ganz lieb. Wenn du ansonsten noch Fragen hast zu dem Thema oder zu anderen Themen, dann kommentier doch dieses Video gerne mit dem Hashtag Steuerfrage. Wir verlosen nämlich jeden Sonntag unter allen Kommentaren, die diesen Hashtag Steuerfrage nutzen, dieses Überraschungspaket. Und wenn du einen Kommentar schreibst, dann hast du auch die Möglichkeit, dieses Paket bald in deinem Briefkasten zu haben. Ansonsten würde ich mich natürlich darüber freuen, wenn du den Kanal abonnierst. Das kannst du hier tun oder unsere weiteren Steuersparvideos anschaust. Die findest du zum Beispiel hier oder hier. Das heißt, 801 € kannst du Gewinn machen, jedes Jahr, ohne Steuern sparen zu müssen. Ohne Steuern sparen zu müssen. Ich hasse diesen Zwang, Steuern sparen zu müssen.